Rampe, Reicht. 20 Minuten Podcast über Wie Arbeit krank und behindert machen kann. Ich bin Schwarzrund und schreibe zurzeit an einem Buch, wo das auch als Thema vorkommt, bei einer Protagonistin. Ich bin Simotier und Arbeit hat mich krank und behindert gemacht. Aber ich mache auch andere Sachen, also keine Lohnarbeit mehr, aber ich arbeite ganz viel vor mich hin mit so Kunst- und Bastelsachen. Nice. Ja, genau. Also unser Thema ist heute Stress im Berufsleben, Stress und wie Stress auch halt eben Auslöser sein kann von Behinderungen, Einschränkungen, psychischen Erkrankungen und so weiter und so fort. Wir werden heute ziemlich viel über unsere eigenen Leben sprechen. Aber natürlich hat das Ganze auch eine übergeordnete Ebene. Vielleicht gehen wir darauf irgendwann nochmal extra ein, aber ich möchte trotzdem mit einem kleinen Zitat dazu einsteigen, um uns alle fürs Thema aufzuwärmen. Ja. Und zwar ist das aus dem Buch Grenzenlos und Unverschämt von Maya Hiem. Und dort schreibt sie: Rassismus ist oftmals ein direkter, noch häufiger ein subtiler Stressfaktor von Menschen afrikanischer Herkunft. In den alten wie den neuen Bundesländern ist Diskriminierung und Gewalt gegen MigrantInnen und schwarze Deutsche inzwischen so alltäglich und offensichtlich geworden, dass niemand mehr daran vorbeisehen kann. Gewaltsame Ausschreitungen sind jedoch nur die Spitze des Eisbergs. Nicht minder gefährlich und tief verankert sind die subtileren Formen von Missachtung und Ausgrenzung. Und das ist aus dem Essay Weißer Stress und schwarze Nerven. Sie redet da aber über Diskriminierung, gesellschaftliche Ausschlüsse und wie die Stress generell darstellen. Ja, so schon mal als kleinen Einstieg. Wir wollen ja heute ein bisschen mehr über dich reden, Simon. Und Ja. Genau. Können wir machen. Erzähl uns doch mal, was du früher beruflich gelernt hast. Ja, das wissen ja nicht so viele Leute, aber ich bin tatsächlich gelernter Koch. Ich habe schon vor meiner Ausbildung/Lehre viel in Gastro gearbeitet, als so kellnernde Person und auch in der Küche, und dann bin ich in eine Gastronomieschule gegangen und habe das dann gelernt, und dann In welchem Land war das? Das war in Finnland. Also nicht in Deutschland. Und dann habe ich mehrere Jahre in mehreren verschiedenen Ländern als Koch gearbeitet. Ja, und dann habe ich mehrere Jahre dann halt in mehreren Ländern als Koch gearbeitet. Und ja, das hat mich ziemlich umgehauen. Ich nenne das dann immer, dass ich quasi so ein Burnout hatte. Bevor wir da hingehen, magst du kurz, weil viele wissen das nicht, erzählen, wie so ein Tag aussieht als Koch oder so eine Woche? Ja, ich glaube, wir kennen halt alle nur Chefkoch und denken, alle tragen fancy Klamotten und kochen 1,5 Stunden am Tag und essen dann gute Leftovers. Nö, ja, schön wär's. Also manchmal isst man schon sehr leckere Sachen. Aber ich habe auch versucht, die meiste Zeit nicht Vollzeit zu arbeiten. Und mein Nicht-Vollzeit-Arbeiten waren 50 bis 60 Stunden die Woche. Okay. Ja. Was ist dann Vollzeitarbeiten? Die volle Zeit? Also die ganze Zeit? Ja, also ich weiß, dass Leute dann so 70 bis 100 Stunden die Woche arbeiten. Es ist völlig... Ja, genau, Monkey. Es ist völlig inhuman. Und das ist... in diesem Beruf... Was ist denn hier? Wo bist du überhaupt? Ach, da unten. Leg dich wieder hin, das war doch gut. Simon möchte gerade erzählen. Leg dich dahin. Leg dich dahin. Leg dich dahin. Da, wo du dran gelegen hast, auf der schönen Wärmedecke. Mach Platz. Ja, geht doch. Er liegt total glücklich an meinen Füßen, aber bellt. Also.
Ja, das Krasse in diesem Beruf ist ja auch, dass es so zelebriert wird, dieses Mensch arbeitet unglaublich viel, 13, 14 Stunden am Tag, ist völlig irgendwie am Ende, oder beziehungsweise es wird nicht gezeigt, dass Mensch am Ende ist, sondern ist so voll so cool und packt alles und ja, also das hat für mich überhaupt nicht funktioniert, obwohl ich teilweise den Job auch sehr gerne gemacht habe. Das Problem ist halt auch, dass in so einem, abhängig von wo Mensch dann arbeitet, aber so im Restaurant kann sowas ja auch sehr stressig werden. Also ich wurde so richtig getimed von meinen Chefs, wie schnell ich verschiedene Sachen mache und dann wo ich am längsten gearbeitet habe, war das auch ein erfolgreiches Restaurant, was sehr, sehr gut besucht war, und da war halt vor allem am Wochenende richtig, richtig viel los und alles musste super, super schnell gehen, und das war sehr, sehr anstrengend. Und die Arbeit ist ja auch nicht nur, dass abends, wenn Betrieb ist, dass man da arbeitet, sondern man fängt ja schon morgens an zu arbeiten, um die ganze Vorbereitung zu machen. Also arbeitest du quasi arbeitest du schon einen ganzen Tag, so 7, 8 Stunden, um vorzubereiten, um dann in die heiße Phase zu gehen, wo du dann nochmal mehrere Stunden unter so einem krassen Druck super, super schnell arbeiten musst und super präzise und das Ganze die ganze Zeit auf den Beinen. Und das Putzen kommt auch noch irgendwann, oder? Ja, genau, am Ende des Abends dann wird dann alles aufgeräumt und geputzt und abgewaschen, und das gehört alles dazu. Und also was ich weiß von Freundinnen, die auch als Köche gearbeitet haben, ganz toll Vergangenheitsform hier auf jeden Fall, ist, dass es ja auch mit dem Alkohol- und Drogenkonsum nicht ganz so... Ja, also das ist ja jetzt auch keine Neuigkeit. Leute wissen ja, dass ich, oder ich sage das auch immer, also wenn ihr es nicht wisst, dann wisst ihr es jetzt, dass ich ein trockener Alkoholiker bin, beziehungsweise auch so Drogensucht-Sachen hinter mich gebracht habe. Und das war halt auch die High-Phase, die hohe Phase da ohne irgendwie Alkohol und Gras, was vor allem mein Problem war, ging es halt gar nicht. Irgendwie musst du ja auch am Ende von so einem Tag so schnell wie möglich runterkommen, um schlafen zu können, um dann den nächsten Tag zu wuppen. Klar, das macht total Sinn. Erstmal will man jetzt nicht an Gras denken, weil das nicht pusht, aber das Pushen passiert wahrscheinlich durch die Tätigkeit schon. Ja, genau. Also ich weiß ja auch, dass Amphetamine und solche Sachen auch sehr verbreitet sind. Ich kenne keine Person, die nicht irgendwie irgendein Drogenproblem entwickelt hätte in diesem Job. Wow. Okay, also das Setting ist quasi, du hast diese Ausbildung gemacht in Finnland. Also deine Eltern kommen ja auch aus Finnland. Du bist in Deutschland geboren, aber hattest auch ganz lange die deutsche Staatsbürgerschaft nicht. Nee. Dann hast du die Ausbildung in Finnland gemacht und bist dann in verschiedenen Ländern gewesen, um in der Küche zu arbeiten. Ja, genau. Okay. Und du hast in Deutschland nur 12 Stunden am Tag gearbeitet oder so. Ja, genau. Wichtig finde ich auch, dass ich nicht in Deutschland als Koch gearbeitet habe, weil die Bezahlung einfach in Deutschland noch viel schlechter ist. Ja, das stimmt. Also das kommt noch dazu. Also Mensch wird dann auch nicht reich davon. In den Ländern, ich habe halt nur in den nordischen Ländern gearbeitet, da ist die Bezahlung deutlich, deutlich besser. Also das war auch eine bewusste Entscheidung, weil ich ja vorher schon in Deutschland in Gastro gearbeitet habe vor der Ausbildung, und ich wusste ja, dass die Bezahlung dann noch so viel schlechter ist. Also hatte ich wenigstens dann hatte ich wenigstens Kohle. Ja, obwohl ich sonst wenig Kohle, aber null Zeit, um damit irgendwas zu machen. Ja. Außer Drogen kaufen. Ja. Okay. Ich glaube, das war das wichtig, das kurz darzulegen, weil nicht alle kennen KöchInnen in ihrem Leben, und ich glaube, wir haben alle eine sehr nette Vorstellung von dem Beruf, die wenig bis gar nichts mit der Realität zu tun hat. Also stimmt, ein schreiender Gordon Ramsay ist keine Ausnahmeerscheinung, sondern das Resultat von einer Küchenkultur, Kochkultur.
Genau, vielen Dank dafür. Und wie ging es dann weiter mit diesem Stress in deinem Leben? Achso, ja, dann irgendwann ging es halt nicht mehr. Ich habe ja dann irgendwann aufgehört, dann bin ich nach Deutschland gezogen und dann war auch klar, ich kann in diesem Job nicht mehr arbeiten. War völlig am Ende. Hab dann auch von alleine aufgehört zu trinken und Drogen zu nehmen, aber war halt völlig so mental, körperlich, emotional völlig ausgebrannt. Und dazu kommt ja auch noch, dass ich schon bevor ich in diesem Beruf gearbeitet habe, halt sehr viele körperliche Probleme hatte und so Einschränkungen und Krankheiten. Ich war ständig krank, auch während dieser Phase, wo ich in diesem Job gearbeitet habe, war ich sehr viel krank. Das war auch ein Problem dann, weil Köche dürfen ja nicht krank sein. Ich hatte also ganz viele verschiedene Sachen. Mit Köche dürfen ja nicht krank sein, meinst du? Du durftest halt, im Büro kannst du halt auch erkältet hingehen, also in der jetzigen Corona-Zeit hören wir das nicht gerne, aber seien wir mal ehrlich. Genau, ja. Als Koch war das einfach damals schon ein No-Go. Ja, du darfst halt, wenn du erkältet bist oder vor allem, wenn du irgendwelche Magenprobleme hast und so, darfst du auf keinen Fall arbeiten gehen, weil erstens werden dann alle anderen krank und zweitens, was das Wichtigere ist, dass Mensch ja mit Lebensmitteln arbeitet. Ja. Was halt eine gute Sache ist, aber es wird halt sehr, sehr ungerne dann von den Vorgesetzten gesehen, falls jemand häufiger krank ist. Oh, wow. Ja, klar. Also das kommt dann noch dieser psychische Stress dann dazu, dass du musst halt, dein Körper muss ständig funktionieren. Bei einem 100 Stunden die Woche Ablauf. Okay, klar. Und dann hattest du ja mehrere schwerere Erkrankungen und jetzt bist du ja bei einer ganz anderen Diagnose angekommen. Genau, also ich mit meiner Diagnose ME, ich glaube auch, dass ich diese Krankheit schon oder Behinderung schon noch viel länger habe und dass es jetzt einfach noch schlimmer geworden ist. Also es ist auch so eine Sache, die schlimmer wird mit der Zeit oder werden kann. Aber ganz viele von diesen Sachen haben dazu beigetragen. Also ich habe einfach ein super, super, super schlechtes Immunsystem und durch diesen Stress konnte sich das Immunsystem auch nie erholen. Klar. Und ist halt weiterhin super kaputt und so. Und das Interessante ist, also ist ja nicht nur das Körperliche, sondern halt auch dieses Trauma. Ich bin ja auch, was teilweise auch sehr so schambehaftet ist, weil es sich so absurd und trivial anhört. Ich bin einfach durch Stress traumatisiert. Also wenn ich Stress erfahre im Leben, geht es mir erstens körperlich viel schlechter und zweitens werde ich total getriggert. Also ein gutes Beispiel ist, vor ein paar Wochen habe ich dir mit einem Job geholfen. Ja, genau. Wo Schwarzrot einen Text geschrieben hat und ich habe den dann ins Englische übersetzt und das sollte alles sehr schnell gehen. Was okay war, könnte auch besser gemacht werden, aber ich kann in solchen Sachen schnell einspringen und habe das dann schnell gemacht und es war auch gar nicht anstrengend oder so, aber irgendwas hat das bei mir getriggert, weil es schnell gehen musste. Ich musste zu einer bestimmten Zeit aufstehen, um es schnell geschafft zu bekommen. Und dann ging es mir mehrere Tage sehr, sehr, sehr schlecht, weil einfach dieser Arbeitsstress bei mir irgendwie getriggert wurde. Ich glaube, das wäre total wichtig, dass du kurz sagst, was du damit meinst. Es ging dir sehr schlecht. Weil das ist für jeden, also jedem geht es nach ein bisschen Stress ein bisschen schlecht, man liegt auf der Couch, muss sich ausruhen, das ist ja eine reguläre Reaktion auf a human body oder auf an animal's body or everybody. Ja, genau. Und das, glaube ich, ist eben sehr bezeichnende auch für diese Behinderung, die ich habe. Diese Art von, was dieser Stress auslöst, ist erstens halt diese traumatische Reaktion, Albträume, Kopfschmerzen, einfach Depression. Körperlich
macht das, dass mir sehr schlecht ist. Also ich habe ziemliche Probleme schon seit mehreren Jahren mit so Verdauung und so, wie heißt das, Reizdarmgeschichten und so. Also ist die Verdauung halt total hin. Dann habe ich ja chronische Schmerzen, das wird alles angetickt. Ich konnte ja dann meine Hände auch fast nicht mehr benutzen und so. Also, und bin einfach so ausgelaugt, dass ich eigentlich nur schlafen will, aber der Schlaf nicht erholsam ist. Ja. Deswegen dauert das immer mehrere Tage. Oder Wochen. Oder Wochen, sich davon zu erholen. Ja. Und das war jetzt ein Job, der hat 3 Stunden gedauert. Ja, und das zeigt halt, wie halt Arbeitsstress auch so kontinuierlich und immer. Es hat dir quasi nicht nur den einen Job kaputt gemacht und du konntest nicht in einen anderen Job wechseln, sondern die Erkrankung hat aus Arbeit generell und allem, was sich wie Arbeit anfühlt, egal wie gerne oder ungerne du was machst, etwas gemacht, was die Schübe anstößt. Genau. Ja. Das hat auch damit zu tun, ich lohnarbeite ja nicht mehr, schon seit über 5 Jahren nicht mehr. Bin auch arbeitsunfähig verrentet und so. Aber auch wenn ich so Sachen mache wie, ich organisiere das Queere Sin-Fest Berlin mit oder ich arbeite an einem neuen Sin oder sowas, das ist halt auch Arbeit und das kann das auch anticken. Ja. Das Ganze. Und das interessant zu sagen ist wahrscheinlich, dass es jetzt fast 10 Jahre her ist, dass ich aufgehört habe, als Koch zu arbeiten. Also die Zeit, also jetzt ist jetzt nicht vor ein paar Jahren, sondern es ist wirklich, nächstes Jahr werden es 10 Jahre sein. Und bevor jetzt quasi alle Kartoffellinken begeistert in die Hände klatschen und sich denken, yes, Arbeit ist eh doof, wuh! Ganz so einfach ist die Sache nicht. Also aus so kulturwissenschaftlicher Perspektive ist halt Kapitalismus Kacke, aber Arbeit, also im Sinne von ich tue irgendwas und dadurch gibt es ein Ergebnis, das ich mir angucken kann oder vorstellen kann und das habe ich dann geschafft und am besten auch noch so, dass andere Menschen davon was mitkriegen und sagen können, danke, dass du diese Sache getan hast. Ist ja was ganz doll zur Identitätsbildung beiträgt und zum Selbstwertgefühl. Ja. Es ist total schwierig, ein Selbstwert für sich zu kreieren, ohne starken Ein-Götter-Glauben. Also da ist ein Gott und der findet es total super, wenn ich jetzt diese Suppe koche oder so. Oder nicht Sex habe oder doch Sex habe oder was auch immer. Also so halt aus so alltäglichen Entscheidungen etwas macht, was einen unglaublichen moralischen, gesamtgesellschaftlichen Wert hat. Ja. Und nicht Arbeit habe, weil damit 2 Systeme, die quasi Menschen sich geschaffen haben, um Selbstwert zu generieren, wegfallen, die ganz schwer zu ersetzen sind. Und das war, glaube ich, was, worüber wir beiden ganz viel am Anfang geredet haben, dass du ja auch, das ist ja nicht nur schön, dass du nicht mehr arbeiten kannst. Nee, genau. Aber du sollst das gefälligst schön finden und eigentlich dankbar dafür sein und ja, ich bin ja auch, also ich sage ja auch immer, dass ich das politisch und so sehr, sehr gut finde und also auch ist halt ja, was ich auch immer sage, Migration spielt ja auch damit rein. Ich habe mich ja vor ein paar Jahren einbürgern lassen oder das hat dann geklappt und das hat was das angeht, halt auch geholfen, dass ich halt quasi abgesichert bin in diesem Land. Und es ist halt auch so erkämpft irgendwie dieses, dass ich mich auch ohne produktiv zu sein, als tatsächlich diese behinderte Person zu sein, die halt Sachen nicht schafft, dass ich mich dann trotzdem wertvoll und gut fühle. Und dazu kommt ja noch, dass ich diese schöne Nebendiagnose habe, dass ich halt Selbsthass habe. Also ich hasse mich halt ziemlich doll und daran halt auch viel arbeite, aber das alles zusammen ist schon echt manchmal
unüberwindbar. Ja. Ja, und halt schwer alles auszutricksen, weil es sich alles gegenseitig verbaut. Ja. Genau. Ja, danke, dass du es geteilt hast. Das ist auf jeden Fall... Das Problem ist, wir lernen Menschen immer nur in dem Moment kennen. Und Menschen, die ich jetzt kenne, wissen diese ganzen Dinge nicht. Und darüber werden wir noch in anderen Folgen sprechen oder haben schon drüber gesprochen, je nachdem, wie wir die Staffel zusammenklabüstern. Aber deine Diagnose fällt ja auch in diesen Hysteriebegriff mit rein. Genau. Und ja, weil Leute einfach auch nicht glauben, dass es diese Krankheit geben kann. Und Mensch kann ja nicht so krass behindert sein. Ja, und das heißt ja auch, dass Menschen sich gar nicht fragen, wer warst du eigentlich davor? Weil wenn du jetzt hysterisch bist, musst du ja schon immer ein bisschen hysterisch gewesen sein. Ja, genau. Und ich denke immer so ein bisschen, es gibt eine Version von dir, die ich quasi nie kennengelernt habe. Ja. Ne? Also eine Person, die vielleicht gesagt hätte, ach komm Melina, du arbeitest von zu Hause, das klingt doch total bequem. Und ich hätte mir gedacht, oh mein Gott, halt die Fresse. Ja. Ja. Oder mir Soufflés von der Arbeit mitgebracht hätte. Mhm. Genau. Ja. So ein bisschen, hau rein. Oh Gott. Hast du denn irgendwie was von... Ach Gott, sorry. Magst du denn was zu erzählen zu deinen Erfahrungen mit Stress oder Stress, Arbeitsstress? Hat das was bei dir im Leben verändert? Ja, aber bei mir hängt das ganz doll mit Migration zusammen im Sinne von so einer Arbeitsmoral. Mhm. Und dass es total schwierig ist, darin irgendwie selbstbestimmt was zu entscheiden. Also das Narrativ kennt, glaube ich, mittlerweile jeder, dass du halt als Migrantin irgendwie eine unglaubliche Last hast zu leisten, was deine Eltern nicht haben konnten. Vor allem, wenn du halt ein Armutsgefälle hast zwischen der Migration. Ne? Und Dominikanische Republik war damals das war ja noch vor dem wirtschaftlichen Aufschwung, als ich geboren bin. Mhm. Damals war die Dominikanische Republik unfassbar arm. Ne? Also Haiti war damals das ärmste Land der Welt. Wir teilen uns damit eine Insel. Klar, wegen die Dominikanische Republik ist historisch immer scheiße, deswegen hatten wir mehr Geld, weil Scheiße sein mit Geld honoriert wird im Kapitalismus. Aber trotzdem ist halt ein unglaublich armes Land und mein Papa gehört zur zweitärmsten Schicht in dem Land. Und das hat halt Druck gemacht. Ich bin das eine Kind, was einen weißen Elternteil hat. Also er hat noch 2 andere Kinder, aber mit einer schwarzen Frau. Ich bin das eine Kind, was irgendwie im Westen groß wird. Die muss halt was erreichen. So, ne? Und das wurde nie so krass ausgesprochen, aber es war halt schon irgendwie da. Und dann habe ich diese Ausbildung bei Airbus angefangen, zur Flugzeugbauerin. Wow. Wieder allem, was ich konnte. Ich habe schon irgendwie in der 7., 8. Klasse meine erste Kurzgeschichte veröffentlicht. Ich bin sehr froh, dass wir sie nicht finden können, weil ich glaube nicht, dass sie gut war. Habe damals schon Gedichtbände irgendwie selber am Drucker gedruckt und Leuten aufgenötigt. Aber habe dann halt rausgefunden, dass ich halt auch ansonsten in der Schule gut genug war, um bei Airbus reinzukommen. Und da habe ich halt gemerkt, du kannst schon stretchen, wie weit dein Beruf weg ist von dem, wer du bist. Aber du kannst nicht stretchen, ob deine Psyche das aushält. Und durch meine halt sehr traumatische Kindheit hatte ich halt keine Foundation, also ich hatte keine Basis, auf der ich stehen konnte, um diesen Stress auszuhalten. Ja. Ich hatte zu Hause den absoluten Horror und hatte dann in der Ausbildung den absoluten Horror. Und dazwischen war keine Zeit, weil halt Flugzeugbauerin, massiver emotionaler Stress. Also du hast ja gerade über Genauigkeit gesprochen, dass es im Flugzeugbau ist, also Raumfahrtbau ist noch genauer wie wir, aber sonst gibt es nichts auf der Welt, was genauer ist wie wir in der Mechanik. Also alles andere arbeitet mit höheren Toleranzen. Das kann man googeln, wenn Mensch das interessant findet, sonst nicht. Wir arbeiten sehr genau, so, genau. Und dann steht immer dein Ausbilder hinter dir. Ich sage hier extra Ausbilder, weil ich hatte keine einzige Ausbilderin.
und sagt quasi, wenn du diese Schraube jetzt nicht richtig auswählst, dann werden Menschen sterben. Und du bist irgendwie 16 und das ist dein erster richtiger Beruf. Das hört sich ja tatsächlich wirklich stressig an. Es ist wirklich furchtbar. Es war halt früher eine sehr viel längere Ausbildung und wurde dann runtergebrochen auf irgendwie 3,5 Jahre. Und das ist halt die Konsequenz. Naja, wie auch immer. Nach einem Jahr habe ich das Ding dann hingeschmissen. Weil ich so krass depressiv war, dass selbst die Chefs gesagt haben, wir finden dich fürchterlich nett, aber du wirst hier nicht glücklich werden. Ja. Ich bin dann gegangen. Abitur war auch super stressig, aber irgendwann habe ich halt gelernt, dass für mich Arbeit halt immer beides ist. Ich kann mich halt in Arbeit unglaublich doll selber finden, weil ich mich total gerne selber strukturiere und gerne selber Sachen festlege und mich gerne selber dazu bringe, Sachen zu schaffen, weil das habe ich schon immer gut hingekriegt. Ich hatte keinen Elternhaushalt, der das für mich übernommen hätte. Ich weiß nicht mal, wie das ist, wenn Hausaufgaben kontrolliert werden. Ich habe erst später erfahren als Erwachsene, dass das a thing ist, das die Menschen tun. Heißt, ich habe halt meine ganzen Sachen einfach selber geregelt und wenn ich das quasi im Beruf darf, bin ich unglaublich glücklich. Ja. Egal wie gestresst ich bin. Aber ich kann quasi die ganze Zeit reevaluieren, was ich warum wie gemacht habe und warum ich das definitiv so nie wieder machen würde. Und kann quasi aus meinem Stress immer wieder lernen jetzt. Und deswegen klappt, glaube ich, für mich Schwarz-Rund mittlerweile gut, weil ich da viel Arbeit reingesteckt habe, dass ich damit zurechtkomme. Und das ist auch noch ein weiter Weg. Ich bin sehr leicht zu stressen. Ich bin halt schwerst traumatisiert. Deswegen klappt Uni halt total schwer. Ja. Weil es ein total entmächtigender Space ist, wo ich sehr wenig Einfluss habe. Genau. Und das ist halt... Ja, das ist meine Erfahrung mit Stress und Arbeit. Und ansonsten gibt es jetzt halt immer Zuschläge. Das habe ich irgendwann von einer großartigen Aktivistin, deren Namen ich jetzt nicht nennen werde, weil es vielleicht nicht so gute Werbung ist, gelernt. Einfach einen Stresszuschlag machen. Weiße Leute wollen zu Rassismus beraten werden? Nice, 50 Euro mehr. Das wurde schlecht strukturiert und ist deswegen unnötig aufwendig? Nice, so und so viel Euro mehr. Also einfach, das in dem Moment, wo ich Stress habe, wenn ich in dem Moment weiß, du hast jetzt diesen Stress, aber das bringt dir so und so viel Euros und davon kannst du dies und das machen. Ja. Sofortige Stressreduktion. I don't know why, aber es ist okay. Let them pay. Nee, das glaube ich. Und das ist, finde ich, auch eine sehr, sehr gute Intervention so im Kleinen. Ja, definitiv. Also, dass das Mensch sich das selber holt. Und ich glaube, das ist auch das Frustrierende, was ich gerade mitbekomme, wenn du an der Uni bist, dass du da das ja nicht bekommst. Nee. Da bist du dem Stress ausgeliefert. Und das, dann... Da gehört Stress zum guten Ton quasi. Oh Gott, ja. Ja, ich glaube, das wäre ja auch so ein Plädoyer nicht, also auch das Glorifizieren von Lohnarbeit beziehungsweise das Glorifizieren von Produktivität, damit habe ich immer weniger ein Problem. Ich habe das Problem mit dem Glorifizieren, wie gestresst und wie busy Menschen sind und sich also immer so sagen, ich habe keine Zeit, ich bin so gestresst, ich bin so, habe so viel zu tun. Dass das als so ein Wert irgendwie gesehen wird. Bin eher schnell co-gestresst und dann tut es mir für die Leute leid, wenn sie sehr gestresst sind. Also ich sehe das eher als was, also wirklich nicht Erstrebenswertes. Ja. Ich habe eine Idee, wen wir heute empfehlen können. Wir haben ja so ein bisschen gestruggelt. Mir ist hier Mensch eingefallen. Und zwar, einerseits empfehlen wir natürlich Maya Jims Buch, Grenzenlos und Unverschämt, einfach weil sie ganz viel zum Thema Stress geforscht hat und ihr das unbedingt lesen solltet. Ist im Orlando Verlag erschienen und kostet, glaube ich, 16,50 €.
Mein Exemplar hat so viel gekostet. Ich weiß nicht, was das sagt, weil ich es 2002 gekauft habe. Okay. Vielleicht hat sich Preis und Verlag verändert. Wer weiß, ja, okay. Genau. Aber ich habe noch eine andere Empfehlung. Und zwar, wir mögen ja beide The Great British Bake Off sehr gerne. Mhm. Dabei gibt es sogar daran einiges zu hassen. Mhm. Und das, aber auch andere Dinge in der Food Industry kritisiert eine ehemalige Teilnehmerin. Ihr könnt sie finden unter @ruby, also RUBY und dann TANDOH. Wir packen es aber auch nochmal in die Shownotes. Ruby Tendo. Und sie hat 2 Bücher rausgebracht und diverse großartige Artikel zum Thema Food Industry, diese Chefkochkultur, aber auch in der generellen Food Production, Gesetze und so weiter. Und wie das halt eben mit Kapitalismus zusammen nicht so nice wird. Sehr interessant. Sehr, sehr coole Person. Sie schreibt auch viel zum Thema Rassismus und Klassismus. Nice. Und Essensstörungen und Food Culture. Wow. Genau. Yes. Da bin ich ja gespannt drauf. Das war unsere Folge zum Thema Arbeit und Stress und Krankheit und wie Behinderungen, die später ein Kennzeichen kriegen, durch Arbeitsstress kommen können. Ja, und damit wir durch diesen Podcast nicht so gestresst werden, könnt ihr uns auf Patreon unterstützen. Falls euch das nicht stresst finanziell. Genau. Und die nächste Folge gibt es in 2 Wochen. Das erfährt ihr dann über YouTube oder über den sozialen Medien. Da findet ihr mich als Schwarzrund, also @Schwarzrund überall. Und mich findet ihr als Simo_Tier, manchmal noch mit dem Unterstrich dahinter. Wir sind verrückt, Behindert, krank, gestresst, tiefenentspannt, queer, pan, migriert schwarz. und dieser Podcast Ist es auch.